Ah, ich muss erst noch wach werden. Ich bin noch im Pyjama. Ja, ich bin erst in einer halben Stunde wach. Ja, da, wo ich dir geschrieben habe, bin ich im Fall gerade so schnell wach geworden, retour geschrieben im Halbschlaf. Aber wenn gehst du schon pennen, du siehst? Wenn ich weniger penne, am 5 Uhr etwa, 5 Uhr, halb 6. Ja. Guten Morgen miteinander und herzlich willkommen zu einem neuen Mario Kart Video hier auf meinem Kanal. Und die Leute, ja, als Erstes will ich einfach erwähnen, der Elia wieder, er ist einfach ein Verräter. Er macht andere Sachen lieber, als mit uns zu spielen. Unglaublich. Dafür haben wir wieder zurück den Sandronic. Salut zusammen! Und natürlich die anderen beiden Habaschen, der Maelo und der Nilay. Hurra, ich bin auch dabei! Hip hip! Hurra! Guten Morgen! Ich bin auch dabei! Dann würde ich sagen, gar nicht lange gelabert, sondern wir starten direkt rein mit der Action. Vier Rennen, gespiegelt, furios und so weiter. Ihr kennt es also. Ab die Fahrt! Wer hat der Sandronic nicht sicher wieder Big Blue? Weil, Nein, wenn die wieder Map wieder kommt, wenn die Strecke kommt, Big Blue, dann könnte ich kotzen. Was? Ja. Ah, schon die Beste beim Spiel, ja. Ja, wir müssen schauen, jetzt kommt sie. Hey, wenn die jetzt auch Achtung, kommt, hey. wenn die jetzt Scheiß kommt. Nein, du. Oh, yeah. Röhrenraserei. Die Röhrenraserei. Die Röhrenraserei. Hey, es ist unglaublich. Es ist nicht mal richtig angefangen, das Video, hey, und ihr wollt mich schon wieder verarschen die ganze Zeit. So, erstes Rennen, du. Jetzt bin ich auf dem ersten Platz. Sehr schön. Lassen wir es so. Video ist beendet, ich habe gewonnen. Jawohl. Und direkt viert von uns, so wie es sich gehört, oder? Ich habe mir noch einen neuen Charakter genommen. Mal schauen, ob das vielleicht. Ja, ich tatsächlich. Ja, ich glaube, es ist am Charakter gelegen. Aber. Oh, fuck. Ja, genau. Darum bin Ah, ich jetzt schon, Shit Donation. Und darum bin ich jetzt schon wieder 50. Jawohl. Juhu, und schon wieder ab der Map geht. Ich glaube, ich habe einen Fehler gemacht mit dem neuen Charakter. Hey, ich bin ja komplett lost mit dem. Nein! Ja, bei mir. Ja. Bei mir geht. Oh, nicht jumpen! Hey, Ey, nein, Mann, nein. Hey, Nein! so werde ich nie etwas herkriegen. Nie. Leg mal deine Banane, Maelo. Was? Leg mal deine Banane. Wieso Nein, nicht? ey, wir sind jetzt schon wieder so weit hin. Jetzt wollt ihr mich doch nicht noch durcherreichen. Ich lass mich nicht mehr provozieren von dir, Max. So ein Scheissdreck, Alter. Nein, bitte jetzt nicht Dreier. No. Oh. Ah, schön, zum Glück. Nein! Banane auf dem zweiten Platz. Oh, ich bin so weit hinter. Nein, dann fahre ich noch in den. No! Hey, was ist das jetzt gewesen? Nein, ich schaff nicht. Hey, ich bin einfach nur lost. Ich bin 8! Oh mein Gott. Ja, und ich bin immer noch hinter dir, gell? Ich fahre aber auch richtig scheiße, ohne Witz. Du musst eben Stunde komm bis leicht zweite. einstellen. Das wäre von dir das Richtige. Also für mich oder für den Grisha? Ja, für Ja, mich. ich würde sagen beide. Wer ist der Blau Erste? kommt so wunderschön. Ja, Das sieht man immer der gerne. kommt von mir. Nein! Das ist meiner. Was? Du Ich hast bin nicht von Milo. Bias. Ja. Oh, Crazy Ja, 8. genau. Es ist zum Kotzen. Und nochmal rote. Hallo! Hallo! Nein, Marc, jetzt, wenn du jetzt Erster kommst. Ja, schön, bekomme ich wieder richtige Rotz-Items. So, gib mir etwas Schlaues, gib mir einfach Nee, etwas Schlaues. schön. Ja, schmeckt! Ja, fuck. Ah, schade. Zum Kotzen. Nein. Schade! Nein, hey, oh mein Gott, bin ich schlecht gefahren, hey. Meine Ja, aber Güte. Welcher Platz? Ah, trotzdem vier. Ja, aber hey. Vier steht für Lifestyle am 5 Uhr morgens schlafen. Jetzt nehme ich extra mal eine Strecke, die ihr alle nicht könnt. Ja, okay. Ja, super. Ein für den Big Blue. So ein ehrenloser Säckel. Ah! Ja, das ist Aber nicht schon schön. wieder Gruselwusel. Ja. Mal Ich glaube, zufällig ist wirklich das Dümmste, was Schnee kommt, nämlich immer die gleichen Scheißstrecken. Oh, So. der andere ist da am Flexen mit seinem Silber Mario. Hey. Ja, mal müssen wechseln. Ich habe immer mit ihm gespielt. Jetzt kommt es hoffentlich auch nicht so gut wie früher. Mario iced out. Ja, beim Sandronic auf dem YouTube-Kanal, da läuft. Hab ja. Da ist absolut am Luft. Nein, jetzt Hey! Hey, Fettfinger, Banane, geniessen wir die mal Sache. einen Moment, dass ich mal für ein paar Sekunden Erste bin. Also, hier, kannst du wieder weg. Du bist einfach, weißt, eine halbe Sekunde vorher, Grisha, später. gönn für. Hey, ihr seid doch so Arschlöcher! Weißt du, sag ich noch, ey, geniessen wir noch einmal die paar Sekunden, wo ich Erste bin. Bam, Sechste! Wir sind so elende Wichser, ey. Es ist wirklich Ey, reines Mobbing, das ihr nicht da mit mir Alma, betreibt. Nein, dann bekommt er noch Windschatten, das ist ja fair. Auf jeden, Digga. Oh, Donation, merci vielmals für nichts. Okay, hier Oh, viel schön. Spaß. Ey! Aber Okay, es hier ist. viel Spaß. Hey! Hey! Alter, wird aber auch gefistet, Mann. Ah, nochmal wie es gescheit, Ja, Cloud! so ist schön, so. So gefällt's mir. Hey, Ah, nein, Alter, wie los bin hey, wer ist Erster? So. Hier endlich mal ein. So wie es sich sollte Siehst, gehören. jetzt ist er vorne. Und wo bleibt eure Ware? Wo greifen ihr an? Gar nicht. Ihr seid nach Arschlöcher. Bei mir ist grad so. Nein! Wer hat jetzt so eine Bombe geworfen wieder? Hey? Ah, bist du in meine Bombe gefahren? Siehst du? Ich bin sogar hinter dir und ihr angegriffen. Anstatt der andere, der vor dir ist. Es ist einfach. Ja, also. Ja, wer Oh, Nilay, du freches Junge. Oh, wer ist erst? Ich habe gerade etwas an mir vorbeifliegen gesehen. Nein, bitte nicht, nein, wieso immer, wenn ich erst bin? Hey! Hey, Es ist so deprimierend. Hey! Was? Hab ich noch recht? Ich bin noch in einen grünen Panzer reingefahren, wo ist hinterher geschossen worden. Ja, ey, scheisse. Nein, Mann, ey, los, nein! Ich will eine Abkürzung nehmen, das hat auch nicht gebracht. Nein, jetzt kommen wir nicht durch, ich sehe es. Nein, Jawohl. nein! Dann Ronic, Karma rechnet erst am Ende von der Runde ab. Ja, wieso kommt Ey, der Ich will doch Scheißblitz? nicht erst sein. Mann, jetzt ist Nein, jetzt fahre ich auch wieder grösste Hure voll Spacko Oh, hey. ich fahre die Wanne, ich fahre die Wanne wie ein. 6-0, 6-0, 6-0 WI. Nein, ich bin auch so blöd wie der Maelo. Yes! Nein. Ich hab dich nicht Komm, gesehen. komm, Ich hab komm. dich nicht gesehen, Frau Mark. Nein, Ich hab einfach Komm, noch schnell, nein! Siebte! Ich bin so. Nein. Ich bin brüllen einfach. Grisha Yeti, hast du schon Herzinfarkt gehabt? Nein, ja. Nein, Ja, ja. sicher noch mehr, aber nicht so Nein, ja. Ja, mehr Ding, mehr Hirnschlag, hey, bei mir, so wie fahren. So, das dritte Rennen, hey, und ich bin einfach, es geht ja nicht mal in der Chance, zum weiter gross Führung zu kommen. Hey. Könnt ihr einfach mal alle komplett weit hinten bleiben, damit es ein bisschen spannend wird? Sehr. Einfach mal ein bisschen Spannung in das Video. Also, können wir es beim nächsten Mal machen. Ja, so. Ah, jetzt überhole mich sogar noch. Der Jürg. Jawohl. Haben wir die Abkürzung geschafft, hä? Was Schon ein Abkürzung? Wunder. Christian weiss nicht mal, was eine Abkürzung ist. Oh, selbst schon, aber ich habe keine Ahnung, wo die. Nein, Milo! Ciao, schönen Tag. Und dann hat er natürlich noch Pilzli nacheinander, damit er erst recht abhauen kann. Oh. Jetzt wäre ich fast absichtlich in ein Dings reingefahren. Hey. Absichtlich. Ja, Perfekt. fast. Ist jetzt eine Abkürzung oder was? Ja, ich meinte, vielleicht ist es eine Abkürzung. Und dann denke ich, nein, ich glaube nicht. Oder wenn ich Nein, das ist ja Hey, wieso sehe ich sehe einfach nicht, dass das eine Wand ist und fahre voll rein. Man merkt, es ist glaub wirklich noch so, dass es einfach. Es ist halt einfach noch zu früh für mich am Morgen. Ja, es ist auch erst 2:30. Ich bin Nein, einfach, es hätte ich nicht bin so gefreut. schlecht. Mein Controller! Ich bin noch ein. Ah, mein Controller! Nein! Nein, hey, es ist unglaublich. Ja, ich bin der Wand drin! Ey, Arschlecken! Ja, da kommt er auf den Blau! Das ist so fies. Das ist so fies. Ja, Das ist nee. noch Nee, Ah, nein. fünfter Platz! Control! Ja, ich bin sexy geworden. Hey, das ist. Hey, ich bin Es ist einfach lost reinschreiben. Einfach lost reinschreiben und du bist scheiße und dann wissen alle, ich bin gemeint. Weil ich ein fies Die einmal nicht. Die einmal nicht. Die einfachste Strecke nimmt er. Oh shit. Nein! Oh, okay, gut, für den Abschluss. Ja. Letztes Rennen, hey, und ich bin in der Gesamtwertung nicht mal Vierte, sondern Fünfte. Hey. Das heisst, jetzt muss ich eine gute Abfahrt herlegen da und dann kommt das. Oh nein, scheiße, Fehlstart. Nee? Regt er sich schon darüber auf, dass ich den Start nicht verkackt habe. Kann doch nicht sein, ey. Fuck. Hure Scheiße, wie kann man den Start nicht verkacken? Oh Milo. Wie fährst du? Ganz für dir. Fahren nicht. Ah, scheiß zusammen. No! Ja. Nein! Nein! Jetzt will ich auch die scheiß Abkürzung nehmen, was passiert, hey. Genau. Nein, Genau Sendronik, so also muss so das blöd bin ich jetzt auch wieder nicht. Nein. Hey. Ich hab nur das Top-Item wählen, das war nicht geplant gewesen. So, aber jetzt müssen wir ein bisschen zusammenarbeiten, Ja, Christian, ja. dass wir die zwei da vorne mal wegbekommen. Da wäre ich absolut dafür. Das Problem ist einfach bei mir, dass sie das gar nicht her, sie es einfach nicht herkriegen, egal was ich mache. Beide sind kompetent. So. Beide sind von mir. Hey, das Hey, gibt's doch nein! nicht. Das gibt's einfach nicht. Gerade die Abkürzung können nehmen, aber nein, Bild's weg. Was? Da wäre eine Abkürzung gewesen, okay. Du Milo, wie weit vorne bist du? Immer, ich habe mir Jetzt das habe ich- Poster gegönnt. Sandrone, jetzt bin ich im Fall absoluter Ehrenmann gewesen. Jetzt habe ich gewartet, bis ich an dir vorbei bin, um den roten Turtle abzulassen im Fall. Das ist sehr nett. Gell? So, ich genau gleich. Das ist jetzt so Hey, Ehre schon gewesen. wieder ein roter! Ey, jetzt wirklich. Das ist jetzt der fünfte. Hallo! Das ist schön nochmal. Nein, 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 nein. Ah, jetzt überholt uns echt der Sandronic. Ja, moin. Ey! Sandronic, das Das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht, dass er jetzt noch kurz vor dem. Jetzt geben wir etwas Gutes. Nein, und er nimmt mir Dinge weg. Der geht auf mir an ist. Yes! Oh, was? Ja, gut. Wichtig. Ah, fuck, Fuck, Mann! hey, fuck, nein! Nein, das gibt's doch nicht! Nein! Hey, das ist einfach eine bodenlose Drecksfrechheit, das Game, hey. Hey, Was ich ist jetzt werd wieder fertig gewesen, passiert? noch ein scheiß grüner Turtle und dann werde ich noch 50. Ich bin sonst schon scheiße, aber jetzt schau das an! Gesamtwertung auf dem wievielten Platz? Jetzt, ja, welcher Platz? Jetzt kommt jetzt, scheiß Platz, weil jetzt kommt der andere hure Drecks. Lakitu Ehrenbruder. Ich hab den noch nie gesehen. Ich weiß nicht, was du hast. Ich kenne das gar nicht im Game. Schau mal, und sonst Mir- habe ich immer Katzen. Ich habe das immer Katzenpitch und jetzt hintergeht ihr mich. Ja, also, ich wollte nichts sagen, aber wie erst? Ja. Also, ich will ja auch nichts sagen, aber ich bin nicht einmal Vierte. Yay! Es macht immer mehr Spaß. Juhu! Ja! Juhu! Das ist wirklich jammerschade. Jammerschade ist mehr, dass das Video jetzt zu Ende ist. Nein, dazu sage ich mehr Hurra! Du bist doch ein Arsch. Ich werde dann nur gemobbt. Mobbing ist einfach am Start. Jetzt gehen wir aber ab in die Videobeschreibung. Also nicht mehr, sondern du, der da zuschaust, gehst jetzt ab in die Videobeschreibung. Dort ein bisschen. Ich rede nicht mehr. Einfach zum Mailo gehen, Video anschauen und das war's. Letzte Wort oder Geräusch oder einfach wieder stumm sein. Geht an meine Gäste raus. Ja, ich wollte nur noch sagen, nächstes Mal gewinne ich. Okay, aber dann bitte mit Bewegungssteuerung. Das Ganze hier schon gar nicht fair gewesen, also. Ja. Ja. Also tschüss!